Ja, ich bin Rolf, fast, aus Monchon. Ich bin übrigens schon Rentner, also schon ein etwas älterer, sozusagen. Aber gerade weil ich in meiner Eigenschaft als Rentner habe, habe ich natürlich viele Möglichkeiten, in meinem liebsten Hobby, in meiner größten Leidenschaft, dem Musizieren genogen Traum zu schaffen. Und ich lasse keine Gelegenheit aus, zu musizieren, entweder für mich alleine, oder wie es heute beispielsweise, oder was ich besonders gerne mache, ehrenamtlich in Altenheimen, mit den alten Leuten, so ein bisschen Volkslieder und alte Schlager zu singen. Ja, da bin ich voll in meinem Element, sozusagen. Ja, dann, ich habe ja auch ein paar Lieder selber geschrieben, so ein paar zum Teil lustige, zum Teil auch ein bisschen sentimental, zum Teil auch ein bisschen albern. Hier habe ich ein Lied geschrieben, das ist schon alt eigentlich, und zwar ist das eine Hommage an mein zweites Lieblingsinstrument, nämlich der dicke Drum. Und diesem Instrument habe ich ein Lied gewidmet, das möchte ich gerne mal vortragen. In meiner Blasmusik schlag ich die dicke Drum, ich bin verantwortlich für die Schinderer-Sabum. Ich staggele nas, ich schwäß der Meute hänger her, denn mit der Zick, da wird das Lohder jammt schön schwer. In meiner Blasmusik bin ich der große Boss, denn mehr, wenn ich der Schwingel schwinge, jede Gloss. Ob Halligalli oder Märsche, alles geht der Jungbeherrsche, Udo Lindenberg, Heino und noch nie. Selbst vom Johann Sebastian Bach, genau wie ich eine Mann vom Fach, schlag ich ob die Trom, da ist ne in den Knie. In meiner Nommerschaft, da bin ich sehr beliebt, bei mir da wird noch Daronat schön laut geübt. Und fällt mein Nobber ins ein Kachel von der Wank, da seid der Mäd zu mir, da lütze, ja sei Dank. Und son das Morgens küht das ganze Pack zu mir, und es schlachtet allererstens ein Flaschbier. Mit dem Mädchen, mit dem Junge, wie es wolle, ja lebt ihr Songe, da zu schlagen, ist die Trom, bis da zu wascht. Und dann, ja, und sie doof, na Huss, schlafe sich die Kopping aus, doch bei Scherles hat's, hätte sie gehascht. Beim letzten Musikfest, da waren wir die Kings, die lügt die Säte, na doch, könnte er war jetzt Finks. Wir hätte beinahe noch der erste Preis gemacht, hätte aus der Ekel hier ernst nicht so geschmacht. Ob einmal, ja, wird ein Fürster, lieber Paff, und der Schellebomloch mit dem Jupp im Giraf. Als mich die Leidenschaft gepackt, da war er restlos aus dem Takt, und der eine trottet im Angere in der Bein. Plötzlich flogen wir öffern an, Schmitzendrin wurde bang und banger, ach, wat, es ist so Musikfest, doch wunderschön. Joll, der Hussig ist für uns das schönste Fest, da sind wir immer noch in Bombenform gewisst. Das Schönste ist, da braucht man ja, gibt man nie. Darum lege mir auch oberstellen an dat Buffet. Na, wenn es Minütte höre mir mit dem Spille ab, da wird die Trötzig, flöp mit Gott, let's voll die Stopp. An minger drum, da ist ein Furchter, jede ne Hähnchenschenkel durch, und wenn die voll ist, ja, da schimmel ich die naus. Von der Oma bis zum Enkel, alles geht, jetzt Hähnchenschenkel, ach, da kommen mir bestimmt ne Mord mit aus. Der letzte Weihnachtsmarkt war voll Melancholie, das stille Nacht an mir spielte so schön wie nie. Ich hab mich drum noch nie so feierlich gejökt, da wär euer Mester an dat Trätsche sich verdrück. Ob immer, ja, wird da in schöne Keilerei, und der Sankt Nikolaus war mit sind drin dabei. In der Hülle übern Kessel flog der Wacht, damit der Zeug uns endlich war, nehm erfreut uns und spät den Ende häng. Plötzlich fing er mir an zur Hülle, die ganze Träte voller Bühle, damit woget mit aus Musik janz am häng. Plötzlich fing er mir an zur Hülle, die ganze Träte voller Bühle, damit woget mit der Musik, woget mit der Musik, woget mit der Musik, Leider am häng. Also es sind also Lieder ausnahmslos in Eifeler Mundart oder Mongeauplatt, kann man auch sagen. Das ist so ein bisschen, würde ich mal sagen, das Salz in der Suppe, dass man bestimmte Texte am besten in der Mundart singt. Mundartmusik, man wird ja motiviert, laufend durch Mundart. Gruppen, nicht? Natürlich so Blackface, so die Männer der ersten Stunde sozusagen, die ja nun wirklich ganz tolle Musik gemacht haben und immer noch machen. Aber hier geht es halt natürlich auch mehr um, ja, Mongeau oder Eifel-typische Themen. Zum Teil natürlich auch so ein bisschen übertrieben dargestellt, zum Teil auch ein bisschen, wie soll man sagen, ja, ja, auch ein bisschen Sentimentales ist dabei, aber auch ein bisschen Klamauk, so von allem etwas. Und, ja, da sind einige Lieder, die haben schon ein paar Jährchen auf dem Puckel, nur so schon 20, 30 Jahre, aber immer noch aktuell und es gibt immer noch Leute, mit denen ich da offensichtlich eine Freude mitmachen kann. Und, ja, es macht einfach total Spaß, auch so ein bisschen mal aus sich raus zu gehen, auch gefühlsmäßig mal, ja, einfach loszulassen, nicht? Das, deshalb ist auch mein nächstes Lied, das ist auch ein Liebeslied eigentlich, das heißt Zersilverhuzig und, ja, da ist ein Mann nach 25 Jahren, der kratzt sich da mal an den Kopf und sagt mal, ich hab mal ganz schön überheblich, die letzten 25 Jahre, so ungefähr, und das kann man ja auch dann teils ganz lustig, aber auch so ein bisschen sentimental, auch musikalisch darstellen. Ja. Soll ich mal? Ja. Gut, dann mal erst dann. Zersilverhuzig. Da hab ich mir doch gerade der Kopf zerbrochen, mit der Möschen, holen sie das Album aus dem Nass, und mit dem Schösschen. Komm, lass mir uns jetzt kicken. Hey, bei mir, ich werbung, bei mir das everyone, das war, ich bin rum, ich bin uns kicken. geholt. Ja, und der Stunde, ja, so, jo, da, jo, ne Quelle, Quelle, Katalupe, Lufa. Und ja, an's am Anfang hand ich eglisch ins Gesat, ja, net richtig so gewollt. Doch do lad'se mich an, ja, do mad'se mich an, ja, richtig knall, fragst du mich an. Und die Angerjunge war richtig neidisch, auch der Jute war ganz fürchterlich beleidigt. Ba, bi, da, bi, da, bi, da, bi, da. Da hann ich mir doch gerade kurz zerbrochen, wann hann ich die Stille ist die Kirche drück. Das ist dach lang her, da ne dat weder Woche. Wie, da die dat morgen lang zurück. Ja, ich weiss, ich bin müde. Schmusefung, ja, der Mose, tut's furchtbar blöd. Geben's jetzt Bier in dat halbe Liter Möschen, holen's dat Album, wo's naht, komm, werd's schön scheiß hier. Komm, lass ma'n's nach uns gicken. Ne, no, gegens, wie ma du ma'l's aussah, bei Borussia. Gegens, gegens, wie ma du ma'l's aussah, beim Wiener, na, Russja. Ose, hier ist ne Dankst, na, dronne, bei Borussia, ne, Ufa. Ja, und da hat sie mich, ja, hat sie mich, bei Damen, wann, bei Damen, mal, dir wollt. Ja, und der Stunde, ja, so gut, der grüne Quelle, Quelle, gab dann noch belohnen. Und ganz am Anfang, hain' ich ehrlich, wenn's ihr sagt, ja, net richtig, so ihr wollt. Doch da lad'ste mich an, und da ma'l'ste mich an, ja, richtig knallt'ste mich an. Und die Angerjunger war' richtig neidisch, ach, der Junge, der war' ganz fürchterlich bleidisch. War' wieder, war' wieder, war' wieder, war' wieder, war' wieder. Doch han' ich schmiert, wieder der Kopf zerbrochen. Weil han' ich dir, zeläs' ich gesagt, ich han' dich lief. Han' ich eh mal ins'gesagt, du kannst jod kochen. Ich löff' das Wort für eine Ruhezüge in dem Brief. Ja, ich weiss, dat is her. Komplimente wollen mir nuns, so furchtbar schwer. Schmisset fort, dat blöde halbe Liter Möschen. Loset so, dat allen hat's komötschen Schösschen. Und kommens he. Kommens, kommens, kommens in der Ärmerin. In der Ärmerin. In der Ärmerin. Kommens, kommens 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 in der Ärmerin. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020